Moin ihr Sonnenscheine. Mein Problem ist, dass ich von meinen Kollegen einen gesunden Menschenverstand erwarte und jedes Mal wieder bitter enttäuscht werde. Viel trinken, denn es wird warm, denn es wird sehr warm. Ich wünsche euch einen zauberhaften Tag ein geiles Wochenende. Passt auf euch auf und kommt gesund durch den Irrsinn. Salut, hier aus Berlin.